Uts ist raus, wie damals. Oh, Desiree, du schmeichelst. Woran denkst du jetzt? Mir war die Liebe immer so sympathisch, soweit ich mich erinnern kann. Mir war die Liebe immer so sympathisch, schon von der ersten Liebe an. Da hab ich gleich gefühlt beim allerersten Kuss. Das ist was Himmelisches vom Anfang bis zum Schluss. Und weil mein Herz da führbar automatisch war, war mir die Liebe immer, immer, immer so sympathisch. Meine Damen und Herren, darf ich Sie bekannt machen mit einer lieben Freundin von mir? Sie kam zufällig vorbei. Sie möchte gern gratulieren, Fräulein Antje.